Ja, lasst uns schwören. Weihnachten sind wir alle wieder hier. Hier in diesem Raum. Mein Mutti. Leben. Weihnachten in Berlin. Weihnachten in Berlin. Weihnachten in Berlin. Wartet, mach noch ein Foto. Dann los, schalt euch den. Dort nach hinten ans Regan. Na, kommt. Hier? Ja, das ist gut. Nimm einen Stuhl, einen Hocker, irgendwas. Peter, komm nach vorne. Nimm Greta. Wir waren fünf Freunde. Wir waren jung und wir wussten, dass uns die Zukunft gehören würde. Die ganze Welt lag vor uns. Wir mussten nur zugreifen. Wir waren unsterblich. Wir sollten es bald besser wissen.